Leon Song, ja, guck, da gönnen wir uns gerade mal ganz kurz. Dann schauen wir mal. Leon sein Song, Digga. 3:37. Leon Marcher, Copacabana, offizielles Video. Like-Dislike-Verhältnis: 44.900 Daumen nach oben, 11.000 nach unten. Ist jetzt von den Bewertungen gar nicht mal so verkehrt. Spüre die Sonne, das Meer von Rio de Janeiro. Also ich muss sagen, Leon, deine Stimme hört sich komisch an, Digga. Ich muss mal kurz zurückspulen. Spüre die Sonne, das Meer von Rio de Janeiro. Seit wann hört sich Leon denn so komisch an, Bruder? Weil ich sehe hier keinen Future oder so. Leon Mascher. Coco Cabana. Null. Okay. Komm, lass uns weg von hier, pack deine Koffer, ich sag dir wohin. Wohin? An die Küste von Rio Ah ja. de Janeiro. Es fühlt sich an, als wäre dieser wie für uns beide bestimmt. Komm mit mir an die Copacabana. Ich tanze für dich wie eine Diva. Die Nächte vergisst du nie wieder. Ich entführe dich heute Nacht an die Copacabana. Bruder, was ist denn da los, Alter? Lul. Würde mich mal interessieren, was hat der Alten geblecht hat. Also, ich muss sagen, der Frauengesang, also da ich prinzipiell Frauengesang abstoßend finde, oder zu 98% der Fälle kann ich mir Frauengesang nicht geben, aber es hört sich gar nicht schlecht an. 40 Sekunden, also 40 Sekunden von 3 Minuten 40 vom Song, Pi mal Daumen. Singt jemand anderes und ich finde es schade, so, warum steht jetzt nicht von der Dame, die ja einen guten Job gemacht hat, nicht der Name hier drinne, Digga? Finde ich schade, Digga. An die Ich würde gern nach Rom, gern nach Paris, dann Montreal und danach nach Wien, aber sie will nach Copa. An die Copacabana. Ich wäre gern auf Hawaii oder Bali, von Shanghai bis Abu Dhabi, aber sie will nach Copa. An die Copacabana. Ich wollte nach Paris und Rom, wollte dir die Welt zeigen. YouTube Money Rich, jetzt kann ich mir die Hotels leisten. Aber dein Plan war schon immer Rio. Doch früher reichte meine Kohle gerade mal fürs Kino. Früher hatte ich nicht viel, aber du warst da. Karma, heute zahle ich alles hier im Bar. Ich würde alles für dich tun. Bin da, wenn du mich brauchst. Andere gehen feiern, du bist lieber abends auf der Couch. Kopfkino, ich kauf dir Moskino. Und heute Abend stech ich zu wie ein Moskito. Ich war noch nie in New York, wann. Bruder, was war das denn für eine Reimkette? Kino, ich kauf dir Moskino und heute Abend stech ich zu wie ein Moskito. Ich war Couch, Kopfkino, ich kauf dir Moskino und heute Abend stech ich zu wie ein Moskito. Ich war noch nie in Digga, da, Bruder, das war aber heftig, Alter. New York, war noch nie auf Hawaii, aber Baby, du meinst. Komm mit mir an die Copacabana. Ich tanze für dich wie eine Diva. Die Nächte vergisst du nie wieder. Ich entführe dich heute Nacht an die Copacabana, ey. Komm, wir beide, wir nehmen den Flieger nach Rio de Janeiro. Wir starten dann einfach heute Nacht an die Copacabana. Ich würde gern nach Rom, gern nach Paris, dann Montreal und danach nach Wien, aber sie will nach Copa, an die Copacabana. Ich wär gern auf Hawaii oder Bali, von Shanghai bis Abu Dhabi, aber sie will nach Copa. Ich erfüll dir jeden Wunsch, flüster mir ins Ohr rein. Für dich würde ich gegen alle kämpfen wie bei Fortnite. Weil es sich lohnt, du bist nicht wie die anderen, weil du kein Fußballspieler suchst und Champagner trinkst. Beame mich mit dir auf, Wolke 7, Hängematte zwischen Palmen da drauf. Von mir bist nicht wie die anderen, weil du kein Fußballspieler suchst und Champagner trinkst. Beame mich mit dir auf. Digga, was ist das für ein. Mir ein Zau rein, für dich würde ich gegen alle kämpfen wie bei Fortnite. Weil es sich lohnt, du bist nicht wie die anderen, weil du kein Fußballspieler suchst und Champagner trinkst. Also ich muss sagen, Digga, songmäßig, also textmäßig, da ist Spielraum noch oben. Also ich kann es nicht besser, ne? Aber. Für dich würde ich gegen alle kämpfen wie bei Fortnite, weil es sich lohnt, du bist nicht wie die anderen, weil du kein Fußballspieler suchst und Champagner trinkst. Weil du kein Fußballspieler suchst und keinen Champagner trinkst. Also an Champagner trinken finde ich jetzt nichts verkehrt. Also dieser Satz, weil du keinen Fußballspieler suchst und keinen Champagner trinkst, ist absolut unnötig as fuck, Digga.
Heppe mich mit dir auf, Wolke 7, Hängematte zwischen Palmen, da drauf wollen wir liegen. Samba, Latino, Copacabana Vibes, und trotzdem mach ich hier den Adler, Albaner Style, will dich vernaschen, als wärst du ein Solero. Fühle mich mit dir wie in der Werbung vom Ferrero. War noch nie in L.A. und noch nie in Shanghai, aber Baby, du meinst. Komm mit mir an die Copacabana, ich tanze für dich wie eine Diva. Die Nächte vergisst du nie wieder. Ich entführe dich heute Nacht an die Copacabana, ey. Komm, wir beide, ey, wir nehmen den Flieger. Den Flieger. Rio de Janeiro. Wir starten dann einfach heute Nacht an die Copacabana. Ich will gern nach Rom, gern nach Paris, dann Montreal und danach nach Wien. Aber sie will nach Copa, an die Copacabana. Ich wär gern auf Hawaii oder Bali, von Shanghai bis Abu Dhabi. Aber sie will nach Copa, Copa, an die Copacabana. Oder den kaufe ich mir direkt bei iTunes, Kappa. Yeah, nein! Nicht jetzt auch nochmal, Digga. Ja, schwierig, Digga. Schwierig. Ich weiß, Leon ist ja jetzt nicht unbedingt jemand, der... Also entweder man liebt ihn oder man hasst ihn. So ein Zwischending, glaube ich, gibt es nicht. Neutrales Feedback. Klar, ich habe mich jetzt mal ein bisschen lustig darüber gemacht. Neutrales Feedback. Finde schade, weil das Lied ein großer Bestandteil von der Dame ist, die da im Hintergrund singt, dass die da nicht erwähnt wird im Titel oder sonstiges. Ob das jetzt so gewollt ist von ihr oder nicht, weiß ich nicht. Aber ich hätte es gut gefunden, wenn sie da auch, wenn da Leon Mascher, Copacabana in Klammern oder Future, bla bla bla, Sarah, was weiß ich, oder wie die heißt, Digga. Das hätte ich gut gefunden. Viel schade. Und ansonsten, Digga, ganz neutral gesehen, Digga, ich würde das Lied niemals privat hören, weil es nicht mein Geschmack ist. Aber ich finde den Song jetzt, Digga, hat Leon einen guten Job gemacht. Sorry, muss ich einfach mal so sagen. Neutral gesehen ist das Ding ein stabiler Sommerhit, Bruder, wo man eigentlich, finde ich, jetzt nicht sagen kann, ja, irgendwie, keine Ahnung, war nice Video, Digga, nice Qualität vom Sound. Man muss ihn ja nicht mögen, Digga, aber man muss ja auch ehrlich sagen, wenn jemand mal was gut macht, und da, Bruder, habe ich schon viel, viel mehr Scheiße auf YouTube gesehen. Der Song ist okay, Digga. Also, was heißt, ist okay? Der Song ist gut, finde ich, Digga. Das ist nicht Sarah Lombardi. Sarah war ein Beispielname, Digga. Also, wie gesagt, mein Musikgeschmack ist überhaupt nicht, würde ich nicht privat hören, aber man muss auch mal Props rausgeben, Digga. Das ist jetzt kein Meisterwerk, was er hier abgeliefert hat, aber es ist ein Song, wofür man sich nicht schämen muss. Den Song, wo viele junge Zuschauer bestimmt feiern werden. Gut abgemischt, gute Qualität vom Sound, eine schöne Dame im Hintergrund, guter Gesang von der Dame. Leon hat sich jetzt auch nicht so verkehrt angehört, und da muss man auch mal dann sagen, hat er gut gemacht. Punkt. So, ganz einfach. Man muss es neutral betrachten, Digga. Man darf nicht immer nur das Blatt Papier von einer Seite sehen. Nämlich, dass Leon viel Mist auf YouTube gemacht hat und viele Videos gemacht hat, wo Fremdscham angesagt war, aus meiner Sicht. Sondern man muss das Blatt Papier auch mal umdrehen und das neutral betrachten. Und neutral betrachtet ist der Song für viele, wahrscheinlich für viele junge Zuschauer auch oder viele andere Zuschauer, ein Ohrwurm, den sie gerne hören. Und das ist so eine Art Sommerhit, Digga, der gut produziert worden ist. Und ja, da muss man auch kein Auge machen, Digga. Kann man einfach mal sagen, Bruder, da hast du stabil gemacht. Punkt. Der Text ist halt unterirdisch. Bruder, aber bei den meisten Sommerhits oder was weiß ich, bei solchen Ohrwurmliedern oder was das dann ist, sind die Texte immer 0815. Das ist halt so, Digga. Ist doch eh von einem Songwriter, das denke ich aber allerdings auch, Digga.